Ich kann den Blick nicht von euch wenden, ich muss euch anschauen immer da. Wie reicht ihr mit geschäftgen Händen dem Schiffer eure Habe dar? Ihr Männer, die ihr von dem Nacken der Körbe langt, mit Brot beschwert, dass ihr aus deutschem Korn gebacken, geröstet habt, auf deutschem Herd. Und ihr, im Schmuck der langen Zöpfe, ihr Schwarzwaldmädchen, braun und schlank, wie sorgsam stellt ihr Krüg und Töpfe auf der schaluppe grüne Bank. Das sind dieselben Töpf und Krüge oft an der Heimat Born gefüllt, wenn am Missouri alles schwiege, sie malten euch der Heimatbild. Des Dorfes steingefasste Quelle, zu der ihr schöpfend euch gebückt, des Herdes traute Feuerstelle, das Wandgesims, das sie geschmückt, bald zieren sie im fernen Westen des leichten Bretterhauses Wand, bald reicht sie müden, braunen Gästen voll frischen Trunkes eure Hand. Es trinkt daraus der Scherokäse, ermattet, von der Jagd bestaubt, nicht mehr von deutscher Reben lese, tragt ihr sie heim mit Grün belaubt. Oh, sprecht! Warum zogt ihr von Dannen? Das Neckartal hat Wein und Korn, der Schwarzwald steht voll finsterer Tannen, im Spessart klingt es Elblers Horn. Wie wird es in den fernen Wäldern euch nach der Heimatberge grün, nach Deutschlands gelben Weizenfeldern, nach seinen Rebenhügeln ziehen? Wie wird das Bild der alten Tage durch eure Träume glänzend wehen? Gleich einer stillen, frommen Sage wird es euch vor der Seele stehen. Der Bootsmann winkt. Zieht hin in Frieden. Gott schützt euch, Mann und Weib und Greis. Sei Freude eurer Brust beschieden und euren Feldern Reis und Mais. Gott schützt euch, Mann und Weib wie wir beim Verde Bergraum gegründet haben, Gott schützt euch, ich kann euch das Bild meiner Reis wird hier ein,